Herr Clement, du Wort. Merci, Herr Präsident, liebe Kolleginnen und Kollegen. Am Unterschied zum vierten Projekt de loi setzt dieses Gesetzesprojekt de juristische Kader betreffende Mesuren, die am Kader für sportliche kulturellen Evenementen zu holen sind. Darüber hinaus soll noch Verhaltensregeln geklärt gehen, die auf Plätze gelten, wo Leute zusammenkommen. Etwas so ich für was, diesen Text ist viel besser, wie die 7606, bei dem wir es für Druck schon enthalten haben. Der Tisch aber noch lange nicht, dass er gut ist. Es tut schon ein bisschen etwas Surrealistisches, wenn wir bedenken, dass an diesem Projekt de loi steht, dass sportliche Aktivitäten zwar erlaubt sind, mehr aber der Körperkontakt immer so das. Wie realistisch das an der Praxis ist, ist mal hingestellt. Gerade am Sportwesen wird nämlich konfrontiert mit einer ganzen Reihe von spannenden Interpretationen von den Mesuren, die wir heute stimmen sollen, wo die unmöglichsten Sportarten mit den unmöglichsten Hypothesen kommen, für zu behaupten, dass sie sich geben und das Gesetz halten, ohne aber den Sinn vom Gesetz zu respektieren. Es hilft nicht, dass es zwar auf der einen Seite klar ist, kein Körperkontakt, auf der anderen Seite aber immens lasch ist, was die Interpretation davon anbelangt. Für allem, wenn man dann auf andere Plätze, und ich komme darüber zurück, ob Distanzen angehen. Herr Präsident, für einem Jahr haben wir nach alle Guten geschmunzelt, wenn ihr Bilder aus Asien gesehen hat, wo die Leute eine Maske hatten. Etwas, was in Asien ganz normal ist, wenn man sich ein bisschen krank fühlt, für seine Mitmenschen, für sich selber zu schützen, hat doch ganz dystopisch auf uns Europäer gewirkt. Anelo, also dann der. Die Leute fangen so loserem an, für und dir zu gehen, sich zu versammeln, an den normalen Alltag, also ein Stück weit zurückkommen. Aber psychologische Zweite vom Lockdown sind deutlich zu sehen. Die Leute sind vorsichtig, andere dann aber leichtsinnig. Es gibt die einen, die hier Maske bei aller Gelegenheit und andere halten nicht mehr für nötig, die elementarste Gestbarriere zu respektieren. Das ist im Prinzip gut, dass man über das Gesetz, wie das heute versichern, so Situationen juristisch zu klarifizieren, ein endlich kohärent Regelwerk zu schaffen. Für so bestimmte Aktivitäten können nutzen, ohne dabei als Menschen vorzubringen. Die werden vielleicht denken, wir schwätzen heute über das konkrete Projekt de loi, und Herr Clement schwätzt als für psychologische Suite vom Dekonfinement. Herr Präsident, das ist ein Punkt, der als Piraten ganz wichtig ist. Die Majorität hat heute ein Gesetz gestimmt, das das Konfinement forcé 4 gesagt. Auch wenn das en vue von einer sanitären Krise sicherlich nötig ist, sollte man wirklich nicht vergessen, dass viele Bürgerinnen und Bürger sich vorstellen, was als nächstes kommt. Desinformation ist omnipräsent in der heutigen Welt. Die Leute waren wochenlang daheim angesperrt, mit sicher länger am Internet. Eine sanitäre Krise engendriert eine wirtschaftliche Krise. Der Groove zwischen arm und reich wird immer mehr groß, die Welt wird digitalisiert, Arbeitsplätze werden nicht wegfallen. Das alles führt zu den mengenisch doch graven psychologischen Problemen, die darüber kommen. Ich werde mir unterschätzen den kollektiven Trauma, den als Land, ja als ganz Welt momentan erleidet. Wir müssen unbedingt dafür sorgen, dass die Menschen ihr Sorgen echt geholt gehen. Wir müssen die Reperkussionen von dieser Krise auf dem psychosozialen Niveau evaluieren. Wir müssen die Leute Beratung zur Verfügung stellen. Es wird unter Zeit der Beruf vom Psycholog abzuwerten, aber Behandlungen an dem Bereich wahrscheinlich auch zu remboursieren. Bref, das ist eine Diskussion, die wir hier am Haus nach mehr wie Werte feiern müssen, und ich hoffe, dass wir sie zu einer zufriedenstellenden Lösung für die Betroffenen kommen. Es war mir wichtig, auch ein bisschen auf diesen Aspekt anzugehen, aber zurück zum Projekt de loi. Eine wichtige Partikularität, die schon angeschwärzt wurde, ist die Durée. Gesetz gilt ein Monat. Für was ein Monat? Da wo beim ersten Projekt de loi, beim 7606, kommt so ein Monat, das, wenn wir hier fundamental Freiheiten von den einzelnen Personen angreifen, so greifen wir hier an wirtschaftliche Sektoren an. Ein Monat ist, meine ich, der richtige Delay, für uns den Reflex zu gehen, als Decisionen immer und immer zu evaluieren. Das auf 3 Niveauen. Eine Mesure,
die Freiheit von Einzelnen einschränkt, muss neidisch sein. Sie muss proportioniert sein und sie muss limitiert an der Zeit sein. Herr Präsident, Kolleginnen und Kollegen, ist es neidisch, dass wir uns Distanzen halten? Ja. Ist es neidisch, dass wir uns die Hände desinfizieren, wenn wir an die Boutique gehen? Ja. Ist es neidisch, dass wir Regeln festlegen, die Weiterverbreiten vom Virus durch Basic-Gesten verhindern können? Nach ein Kehr, ja. Der Kriterium von der Necessität ist also gehen. Herr Präsident, also in dem Moment proportioniert, die Leute verbieten sich an einer Disco nicht um den Ehen zu drücken oder aus einem Glas zu trinken. Chloria. Also proportionierte Gesetze machen, was speziell Kriterien festlegt, nur denen wir uns während einem Monat zu verhalten haben, für die Verbreitung vom Virus zu vermeiden. Ja, wir Piraten denken auf alle Fall schon. Für den Moment jedenfalls nach. Der Kriterium von der Proportionalität aus dem nur dem Moment auch gewonnen, aber schon mal den pur Bemollen. Bleibt also nach, wie lange es nötig ist. Ein Monat ist das Gesetz en vigueur. Wenn man merken, dass es mir lang nötig ist, dann ist es mir lang nötig und dann können schon auch sicherlich die Summe für den Renker zu verlängern. Das also so, dass man grundsätzlich mit der Stoßrichtung von einem Gesetz, das klar definiert, Einschränkungen fixiert, leben können. Es ist nötig, verschiedene Regeln vom Zusammenleben zu tun, für dass man nicht mehr krank geht. Das ist aber leider so, dass dieses Projekt de loi nicht immer klar ist. Dass auf der einen Seite, wie ich so am Sport, wo unklar ist, ob da lo zusammen ein Equipesportart zu machen, ohne kompetitive Charakter, mehr an dem ihn sich nicht bereiert, wo ihn aber Ball echangiert, wo ihn aber andere Sachen mischt, wie ihn da dann in Zukunft umzugehen soll. Es hat nicht geholfen, auf jeden Fall auch der Verband nicht geholfen, dass ein Sportsministerium und dem Verband Arbeitsstragestoch für Richtlinien aufzustellen, die kurzerhand vom Internet geholt hat. Mit einer neuen Guideline, dass ein sich Schwanzgift nicht soll zu nahe kommen. Bon, was heißt da nicht zu nahe kommen? Da geht ihn an das Gesetz lesen, da geht ihn an sich an 7606 lesen, wo dran steht 2 Meter. Okay, 2 Meter, das kann ich mal verhalten. 2 Meter ist einfach, 2 Meter ist also die Richtlinie. Dann lesen Sie in der 7607. Da steht da mal dran, wie 1,50 Meter, Dächer müssen 1,50 Meter aus Nähe sein. Das heißt ja nicht, dass die Leute müssen am Restaurant 1,50 Meter aus Nähe sitzen, auch wenn sie nicht um gemeinsamen Tisch sitzen. Gut mal als Antwort, ja, das ist aber kohärent, weil die Leute sitzen da vielleicht rigourös, und nicht Gesicht bei Gesicht. Also 1,50 Meter schon bald wie 2 Meter. Bon, das möchte froh von den Distanzen nicht mehr klar. Von wo gehen die 1,50 Meter gemoos? Von wo gehen die 2 Meter gemoos? Bei zwischenmenschlichen Kontakten ist es relativ einfach. Bei Dächern fängt es schon um kompliziert zu gehen. Aber wenn in dann den ganzen Raum muss, man da bestellen, nach mir schwer. Wir haben noch gehakt an den Kommissionen. Und die Antworten sind nicht mehr klar gehen. Wenn wir schon Gesetzesprojekte am Kader von Covid-19 rausbringen, dann wäre das meinst, dass sie klar sind. Dass jeder sie einfach versteht und sich drin halten kann. Das ist gut, dass wir nach vorsichtig sind. Zumal, wenn Zellen von Neuinfektionen am anderen gehen, weil wir gerade das Virus aufhängen zu unterschätzen. Bedauerlicherweise sind noch viele Bürgerinnen und Bürger, die Sicherheitsmaßnahmen nicht respektieren oder überhaupt darauf leben, dass es das Virus gibt. Ich habe hier drauf von Desinformation geschwärzt, wo Leute Wochen am Monat lang allein daheim mit ihrem Computer und mit obskuren YouTube-Channels oder Telegram-Channels losgehen, wo die komischsten Verschwörungstheorien über das Virus zirkulieren. Wir sollten uns bewusst sein, dass es wichtig ist, zu informieren und für uns allem auch Vertrauen zu schaffen. Da hilft es natürlich nicht, wenn Regeln, die hier am Text stehen, nicht auch enforciert gehen. Natürlich sind öffentlich Freiheiten und Grundrechte ein wichtiger Faktor. Und sie zu beschränken, geht uns alle Guten am Herz weh. Und
an enger Ausnahmesituation, wo in déi da muss beschränken, erwarten ich mal einen guten Argumentär für was und wie. Ich meine schon die letzten paar Minuten durchgelöst, für was mir den Argumentär an dem heutigen Text ein bisschen fehlt. Das die richtige Richtung, das neidisch, das proportioniert. Aber es fehlt an Erklärungen, es fehlt an Detailer. Und da wenn's da können wir uns bei diesem Projekt auch just enthalten. So nicht merci. Ganz gut. Merci vielmals, Herr Klemmer. Und da gebe ich das Wort an den honorablen Herrn Laurent Moser für den Depot von einer Motion.